Herzlich willkommen zum neuen Format. Heute spielen wir Haufen Bilder und ich habe gleich keine Ahnung. Heute mit dem Domi, Ui. Mit dem Freddy What's up? Und mit dem Dani. Ja, moin. Und das Spiel funktioniert so. Ich habe hier keine Beispielfolie gemacht, weil sie mir angeschissen hat, eine Beispielfolie zu machen. Es geht so. Der Jüngste, jetzt also für die erste Runde der Jüngste von da, also in dem Fall das Domi von da. Ui. Und also man sieht mehrere Bilder. Und da kann man eins von diesen Bildern auswählen und sagen, was es ist. Zum Beispiel, man sieht ein Bild von mir und von Dani. Nachher muss. Ach, keine Ahnung, ey, ich muss doch wieder klar. Ich sehe Bilder und sie müssen dann die Bilder benennen. Also zum Beispiel die Hauptstadt, das Bild von der Hauptstadt, müssen sagen, das ist die Hauptstadt zum Beispiel. Nachher ist der nächste dran. Also der, der erst rausgeht, hat 0 Punkte. Der zweite, der rausgeht, 1 Punkt und der Gewinner von der Runde bekommt 2 Punkte. Ist das logisch? Okay. Gut, können wir anfangen. Ja. Ich hab schon süß. Ich nehme alles auf, zack, zack. Teamviewer, ach, Teamspeak, nehmt euch alle auf. Gut, super, tipptopp. Kamera. So, fangen wir an, Kamera läuft. Fangen wir an. Gut, Tommy, die kannst du anfangen. Oben nach links ist Tokio. Legen wir gerade nach. Stimmt. Dani? Der Eiffelturm, also Ah! Gut, der Eiffelturm, also das Bild, sagst, wenn man so würde zählen. Der hier. Genau das, ja. Das ist Paris. Legen wir gerade nach. Ja, stimmt. Das ist die Kategorie zwar noch nicht gesagt, aber ist ja Freddy. Ja, das Bild nochmal Paris, also ist der Eiffelturm und nebst dem Eiffelturm meine ist Es gibt zwei Naps Eiffelturm. rechts vom Eiffelturm. Das ist der Empire State Building und das ist die City of New York. Stimmt, das Dom ist wieder dran. Rechts von Tokio, ich glaube es Athen. Athen. Athen, ja. Gut, stimmt. Dani. Es sind einfach jetzt draus. blöd. Das ist Alter. Wahrscheinlich da so mir noch klipp klar, aber ich bin gerade leider am Überlegen. Was ist das? Brüche eine Antwort. Ich weiß zwar nicht, wieso. Aber irgendwie habe ich das Gefühl, ich hätte, also kann absolut falsch sein, absolut, ich probiere mich jetzt absolut, aber nebst Paris ist das eigentlich Das. nicht. Das Ja. hier. Nein, ich habe absolut keine Ahnung, aber ist jetzt einfach ein Guess. Legen wir nach. Das war Hongkong gewesen. Das Dani der ist draus und noch drei sind das Domi und das Freddy und wir haben noch drei Bilder. Ich sage das nebst Athen. Das? Ja. Ich weiß nicht, wieso. Mein Gefühl sagt Detroit. Legen wir nach. Hallo? Das war Manila gewesen. Das schreiben wir nochmal mit einem Mal. Wir haben jetzt hier gewonnen. Also ich finde es noch schlimmer, dass die nicht weißt, wie deine Hauptstadt aussieht, aber Kollege, schon ich bin da nie. Ja, mir doch gleich. Ich weiß genau, wie Caracas aussieht. In dem Fall Ach man. hat das mit 2 Punkten, das Freddy 1 Punkt und das Dani noch kein Punkt. Der andere war Baro. Das ist Baro, ja. Bare ist. Ja, Ohne das ist Scheiß. Baro. Da, das ist schau die mal. Brücke und hier so. Ist das nicht die Straße vom Bahnhof? Also die Linie vom Bahnhof. Keine Ahnung, hier ist doch Ja. gleich noch, hier war Madrid gewesen. Da wir weiter Ja, und das der hab ich gewusst. verloren hat Stane und Stane darf hier aber er darf eine Zahl auswählen und wir sagen, welches Planet das ist. Also das eine ist die Sonne. Legen wir nach. Ja, stimmt. Let's go. Der ist, warte grad, das Freddy dran. Zwei ist Merkur. Genau. Domi? 7 ist Saturn. Ah, lame. Genau. Dani? Das Viere ist Darda. Genau. Drei ist Venus. Genau. Domi? 5 ist Mond. 5 im Mond. Oh Nein, mein das ja. ist Mars. Der ist somit raus für die Runde. Jetzt ist das Dani dran. Ich glaube, dass Zakschi Jupiter ist. Ja, Let's go. Freddy? 8 ist Uranus. Und das Nine. Das Nine. Ja, da. Also ich weiß, es gibt nur Pluto und Neptun, glaube ich. Aber ich glaube, Pluto kriegt, glaube ich, nicht mehr dazu, dann sage ich Neptun. Und das Let's ist go. Neptun. Wir kommen beide ein Punkt und das Domi null. Ah, scheiß Mond. Mond ist kein Ja, Planet. das ist mir jetzt sicher. Trabant. Ja. Gut, weiter geht's. Verloren hat Domi die Runde. Und kann jetzt hier anfangen. Hier geht's um fiktive Charakter. Also bin ich schon? Ja, Ah, du bist der Erste. Unten noch zuunterst, der zweite von rechts. Von links, von links. Unterster, Zweiter. Ja, ist das Minecraft Steve? Genau. Ja, es ist der Steve. Das langt mir. Ja. Ist da nicht dran? Das nebst dem Steve rechts ist Bernd das Brot. Genau. Das stimmt. Freddy? Mitte ganz rechts ist der Link. Mitte ganz rechts. Hier. Yes. Das stimmt. Domi? Oben noch der zweite ist Milhouse. Ich bin rausgefallen. Ja, es ist Milhouse. Okay. Ist wieder drin. Gut. Dani? Ich weiß zwar nicht, ob dir das langt, aber Mitte links ist der Archer. Langt dir das? Mitte links. Archer. Genau. Ja, das langt mir auch. Gut. Freddy? Oben noch links Ecke. Lara Croft. Ich gucke dich frisch Tomb Raider sagen. Lara Croft, ja. Domi? Oben noch rechts, ich weiß nicht, ob der DJ heisst, aber Larry Lobster. Übernommen. Ja, Ja. Larry der Hummer, ja. Gut, Dani? Da oben noch, also der, der in der obersten Reihe noch ist, ist das der Ron Weasley? Oder Ronald Weasley? Ja, Ron Weasley. Stimmt! Let's go. Freddy? Jetzt wird schwierig. Wie heisst jetzt die eine schon? Fuck, warte, warte, warte. Ich weiß, aber mal, auf die, wo ich ziele, ist einfach mal Mitte. Die einzige weibliche, die weibliche Person, die noch frei ist. Das war die Griffin. Auf einmal Geschlecht. Aber wie heißt jetzt die schon wieder? Hier brauche ich den Vornamen. So ist es klein, oder der Hund weiß er nicht mehr. Oh shit, warte. Ich weiß es nicht. Okay, dann bist du für diese Runde raus. Das war die Mac Griffin gewesen. Ja, da bleiben noch das Domi und das Dani. Und das Domi kann auswählen. Unten links zählt nur Vorname. Hier, Ja. da lenkt mir nur der Vorname. Geht einfach Bob. Genau, so der Bob Belcher von Bob's Burger. Und jetzt Dani. Hast du noch zwei? Wie heisst er sich schon wieder? Also hier lenkt mir dann nur eure Abkürzung. Und hier, ja, nur ein Name gibt's da. Versuch es doch nachzusingen. Ich kenne den Wolf absolut nicht. Was Wolf? Was Wolf? Ist es kein Wolf? Ja, aber wie Nein. gesagt, ich kenne den nicht. Ich glaube, ich muss sich schauen, muss ich den sogar kennen. Heisst der sich von, also das ist von GTA irgendeine Hauptfigur. Ja. Der. Aber ich Ja. weiß nicht, ob der CJ heisst. Ich weiß nicht, wieso ich auf CJ komme, aber CJ. ja. Oh Let's go. shit! Let's go! Oh, Und noch das Domet. Eine Möglichkeit jetzt hier noch. ich bin nicht sicher. Also, ich kenne schon. Nicht irgendwie. Nicht so Swiper oder so etwas. Swiper. Swiper. Ja. Geht sogar noch. Yes! LOL! Alter, danke Beide ich im nicht gewusst. Das mit 3 Pinks, da nicht 2 Pinks, für die 2 Pinks. Gehen wir weiter. Und hier darf Freddy anfangen. Es geht hier um Markenlogos. Gut. Ich nehme das allerunterste zweite. Das. Nein, ich nehme nicht das. Ich nehme Mitte links. Pinterest. Mitte links. Ja, das. Genau. Pinterest. Domi, Oben rechts ist Shell. das hier. Gut. Ja, Shell, das ist Shell lang. Ja. Dani? Oben noch links ist Marvel. Genau. Freddy? Das nebst Marvel rechts ist Daihatsu. Schau noch. Ja. Domi? Mitte das dritte ist Lufthansa. Das hier. Ja. Ja. Dani? Ich frage mich gerade. Also, das da rechts unten, ja. Ich bin mir nicht sicher, ob das auch irgendetwas anderes könnte sein, aber eigentlich ist das von UEFA Champions League zu schauen. Ja, genau. Ja, UEFA, UEFA Champions League. Easy, gut. Freddy? Unten noch links in der Ecke Sony Ericsson. Da hätte ich gedacht, das würde sicher keiner raten. Some ist dran. Mitte rechts ist Yamaha. Mit das da hier. Ja. Genau. Yamaha. Dani? Ist rechts unten noch der Das. Schmetterding, ich glaub's, am Ass an. Stimmt. Freddy? Ja, Hast du noch drei? ja, das ich kenne alle. Ja, ich bräuchte sowas. Ja, ich nehme oben an. Oben an, ja, das da. Das steht. Nein! Das Stabilo. Stabilo. Ah, logisch. Nein, das ist Swarovski, das ist Swarovski, Swarovski. Nein, das ist Stabilo. Du hast Stabilo gesagt. Freddy ist wieder leider drauf. Haben wir noch zwei. Haben wir noch zwei Logos und so ist Ich glaube, das unten ist Columbia Films oder so etwas. das da. Ja. Oder Columbia Pictures. Zählt das? Was jetzt Gremium? Was jetzt Freddy? Moderator. Nein, Ja, für mich zählt das schon. Ja, aber ist das schon in der Richtung. Ja, aber das ist jetzt das Gleiche, wenn du zum Beispiel sagst Lucas Pictures. Ja, stimmt. Aber, ja, aber. Also ja, du kannst entscheiden, aber ich kann jetzt nur der. Ah, was machen wir? Wir. Lass la zahlen. Lass la zahlen. Der hat noch das Dani. Möglichkeit. Hier noch. Punkt habe ich ja eh auf Safe, oder nicht? Das da. Ja, sowieso. Also. Oder zwei. Nein, oder Ja, eins. das stimmt. Eins, eins, eins. Einer oder keiner. Hat ehrlich gesagt, wieso keine? Ja, wenn es nicht weißt, hat jetzt Tommy der Einzige, der am meisten hat. Ja, aber ich bekomme ja gleich einen. Ja, Ah, Gut. ja. Nein. Ja, Ah, doch. Doch, Das doch. Punktesystem ist scheiße. Dani? Ja, etwas mit A und ich habe absolut keine Ahnung. Ich sage mal Allianz Arena, obwohl das wahrscheinlich nicht wird stimmen. Das war der Adobe gewesen. So eine Scheiße. Yes. That's Dani 1 Punkt, damit 2 Punkte, Freddy 0. Darum darf jetzt Freddy anfangen. Kantone nach Zimbabwe. Wow, so ein Ehr. Ich nehme jetzt drei Kantonzug. Das ist lustig, war schon falsch gewesen. Gut, Tobi. 5 sparen. Dani? Digga, Pedro, wo ist das Wallis? Das ist eine absolute Frechheit von dir. Muss ich wirklich sagen, also. Ich nehme jetzt eins. Du bist Aber das 15 ist Kampf. ja, Freddy. Sagst du Luzern? Ja, Tobi. 1 ist St. Gallen. St. Gallen. Dani. Das 2 ist Solothurn. Zucht ist obwohl. 12 ist Schweiz. Das 9 ist Nidwalden. Oh, Ja. die. 16 ist Fribourg. 13 ist Aargau. Fuck! Uri. Nein, ja. Ja. Du bist raus. Ciao. Dani. Frage, was weiss Freddy nicht? Kinder, Alter. Wir nehmen. Ja, das könnte es nicht wissen. Wir nehmen mal Ticino, das 14. Oder Tessin. Ja. Dann nehme ich 10 Basel Stadt. Okay, also gewusst, dass das zwei verschiedene hat. Jetzt haben wir Der ist schon behindert, ich hab's in der Schule gelernt, Alter. So, egal, also, ja. Viel Spaß mit der Ware, gell, Fred? Ich nehme Neuchâtel, das 11. Gut. Neuburg. Ja. Ja. Ja, auf Italienisch, Französisch Neuchâtel. Ja, ist gut. Das Freddy? 17 ist Appenzell Ausserrhoden. Sondern ist Appenzell Innerrhoden. Gut, dann die beiden Punkte geholt. Dani und Freddy. Somit der keinen Punkt bekommt, darf im nächsten Spiel anfangen. Also, hier seht ihr die Staatsoberhäupter. Und keine Angst, ihr müsst sie nicht benennen. Aber ihr müsst sie in dem Land sie, sagen, von welchem Land die Staatsoberhäupter sind. Ciao, schön, Alter. Super. Alter, das war komplett gewesen. Eine Weise. Ich weiß. Das ist schon. Ja. Der dritte oben ist von nicht, ja, wie soll ich sagen? England. Zelda. Ja, England, Zelda. Ja. Ding. Dari? Das ist geschrieben. Ja. Also ich kenne nur einen, das ist mir gerade voll der zweite zu Wort. Das ist von Frankreich, das ist nämlich der Macron. Ja, stimmt. Freddy? Ja, jetzt ist komplett. Ich sage jetzt mal, der unter England ist Japan. Der hier? Warte, der hier? Ja, genau. Ja, stimmt. Tobi? Was? Ich glaube, unten nach rechts ist Spanien. Der hier? Ja. Das ist Kanada. Ah! Der Justin Trudeau oder so. Oh, Canada. Da bist du leider raus und da kann ich wieder einen unterbringen. Ja. Ich glaube, da gibt es jetzt viele Möglichkeiten. Aber ich sage jetzt einfach einmal, dass der oben noch links von Südafrika ist. Ach, Scheiße. Let's fucking go! Als Freddy? Scheiße, Alter. Ich gehe wieder. Donner 3, kein Plan. Mir ist ein Asian Fella. Aber das wo ist auch unter. China, nein. Nordkorea, nein. Thailand sieht nicht so aus. Aber Südkorea. Sagen wir genau. Ihr wollt mich verscheißern oder so. Alter! Alter, nicht schlecht, nicht schlecht. Jetzt ist die Story dran. Fuck. Also ich kann eins sagen. Jemand von denen kommt von Europa und jemand von denen kommt von Südamerika. Wir sagen nicht. Ich sage, der rechts oben kommt von Belgien. Rechts oben an Belgien, der hier? Ja. Sorry, da. Da hat Freddy 2 Punkte gewonnen und Stani 1 Punkt. Und Domi 0 leider. Und der hier war Kolumbien gewesen. Okay. Ja. Momentan ist Gleichstand 5-5-5. Krass. Ich hoffe, ich kann stechen drin. Ja! Ha! Oho! So, wie ich kann anfangen. Eins ist Texas. Eins ist Texas, der geht nach. Ja, stimmt. Dani? Warte, wir müssen überlegen. Das da oben noch. Ich hätte ja schon die Zahlen. Ja, stimmt. Easy, warte. Das habe ich mal so ein Bild gesehen. Dass du sagst, da kannst du erkennen, dass da ein Koch steht, der so eine Platte hat. Und das ist Kentucky, wegen Kentucky Fried Chicken. Kennt ihr das Foto? Von Sieg. Von Sieg. Mal, wenn er nebst Kentucky links, sieht er oben noch. Zu der Hüte vom Koch, nachher der Kopf mit der Nase. Oh! Und da sind die Schuhe und da ist so eine Pfanne unter Kentucky und da drauf ist das Kentucky Fried Chicken. Instagram beste. Wieso immer? Gut, Freddy? Nummer 3. Der Super Bowl Winner von diesem Jahr, Kansas. Also ja, Kansas City ist Hauptstadt, aber der Staat ist einfach Kansas. Domi? 2 ist Washington. Genau, Geburtsort von George Washington? Kurt Cobain halt. Ah, logisch. Ja, obwohl Seattle ist ja. Nein, ist es nicht? Gut. Ja, ich weiß. Dani? Ich glaube, Das ist 5. Entweder Utah, Nein. glaube ich, oder wie heisst es, so einer Colorado ist. Aber ich tippe mal auf Colorado. Weißt du, Freddy, wenn du einfach stur hättest zuerst. Ja. Entschuldigung, Entschuldigung. Gut, Freddy. Ich habe jetzt vier extra übrig gelassen, das ist Maine oder Maine, ich weiß nicht, wie man sie ausspricht. Was jetzt? Ja, das habe ich nicht gewusst. Maine. Maine. Ich weiß nicht, wie man sie ausspricht. Gut. Ah, Ihr habt das habe ich alle nicht gewusst. Punkte bekommen. Verdammt. Es ist 6, 6, 6. Ah, zum Glück. Ich glaube, es ist das letzte. So wie mir ist. Ich hoffe, ihr kennt nicht alles. Also. Gut. Hier kann der Jüngste wieder anfangen zu tun. Ihr müsst sagen, was das für ein Wahrzeichen ist. Wie das Wahrzeichen heisst. Unten links ist Stonehenge. Das hier. Ernsthaft, Alter, den muss ich gerade anfangen. Gut, Dani. Oben nach links ist der Taj Mahal. Der hier. Ja. Gut. Freddy. Mitte rechts. Nein, warte. Stopp, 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 stopp. Nebst dem Stonehenge rechts, das Opernhaus in Sydney. Gut. Ah, fuck. Tommy. Zweite von oben ist die Golden Gate Bridge. Genau. Oben nach rechts Ecke ist das Brandenburger Tor in Berlin. Genau. Freddy. Wollen wir überlegen. Ich sage, dass unter dem vom Golden Gate Bridge und oben von der Sydney Opera ist Mount Rushmore. Gut, stimmt. Tommy. Das rechts von Mount Rushmore ist Olymp, würde ich sagen. Das hier. Ja. Nein. Das ist die Akropolis. Olymp ist ja der Berg. Ah. Ist leider jetzt Tommy raus. Der ist Dani und Freddy noch in der Runde drin und Dani kann anfangen. Also, weitermachen. Ich glaube, ich weiß zwar nicht, ob das einen anderen Namen hat, aber das unter der Akropolis ist Meerjungfrau, die zu Kopenhagen steht. Langt der Meerjungfrau? Das Meerjungfrau langt mir. Und was heißt das? Ich glaube, dass die Kiste schon das ist. Freddy. Nebst dem Mount Rushmore links ist die Sagrada Familia in, ich weiß nicht mehr wo, einfach Spanien. Sagrada Familia. Stimmt. Dani. Ich weiss, glaube ich, soweit mir ist, dass das neben dem Akropolis zu Brüssel ist. Und das irgendwie so Atomium oder so darstellen. Atomium. Atomium, glaube ich, heisst das. Atomium. Ja, stimmt. Freddy. Let's go. Unten nach rechts sagt mir gar nichts grad. Was ist das? Was ist das? Nein, nein. Ich kann das nicht. Also wenn wir sich auf oben nach links gehen, also das oberste einfach, Ja. Zwiebelturm in Moskau. Das wäre der rote Platz. Fuck. Und hier hat es Dani drei Pink geholt. Drei. What the fuck? Sie Nein, können zwei, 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 zwei. Hey, stopp. Dumme Frage, Freddy. Pedro. Ein Bevor du Punkt es aufdeckst, und unten rechts. Tommy 0. Ja. Ist das ohne Scheiß? Ich habe Vermutung, was das ist. Ist das das Bar oder der Bar? Das habe ich eingereicht. Ist, Nein. Oh Mann, nein. Lol. So, und hier hat Tommy 6 Pink gemacht, Freddy hat 7 Pink gemacht und Dani hat 8 Pink gemacht und hat damit hier gewonnen in Let's go. wie viele Bildern? Ich habe gar keine Ahnung. Wenn ihr mehr von den Videos gesehen, wo die Stani gewinnen tut und meint, das sei der Bärenpark zu Bären. Und das Freddy verliert, so wie wieder verliert. Dann klickt euch auf Abonnieren und vergesst nicht, die Glocke zu klicken. Wenn ihr mehr von den Videos wollt sehen, liken, Playlist schauen, mich auf Instagram folgen. Ja, fertig, Regen. Easy. Gut. Hat er gut gemacht. 2 Stunden für das. Wartet, wartet. Was? Ja, genau jetzt! Ich hab keine Zeit jetzt! Gott verdammt. I! Ich muss jetzt alles in die Küche. Warte. In 15 Minuten. So. Nochmal. So! Freddy, du bist dran.